Ich bin der Skinch hier, ne? Mal wieder als Außendienstmitarbeiter unterwegs, ja, Lady im Studio. Bin hier bei Voltron, wie das Ding heißt. Mal gucken, ob was passiert, ne? Ob wir was Schönes filmen können, irgendwas. Hallo. Oh, war das schon? Oh Mist, jetzt haben wir den Einsatz verpasst, ne? Scheiße auch. Mist. Na gut, vielleicht kriegen wir noch irgendwas drauf. Gucken wir mal hier. Gehen wir mal um die Ecke. Na. Vielleicht schießen wir noch mal einen ab hier, ein Vogel. Oder die Bahn hier, das ist ja. Wo ist er denn hin? Wo ist er denn hin? Oh, da passiert was. Ui, da kommt er jetzt gleich. Hey! Und hoch damit. Der fetzt dir ab, du. Hey. Geile Nummer, ey. Gefällt mir.